Der Dichter Friedrich Gottlieb Klopstock, geboren 1724 in Quedlinburg, lebte bis 1803 und wurde in Hamburg begraben. In Hamburg-Altona befindet sich seine Grabstätte neben denen seiner Ehefrauen Meta und Johanna Elisabeth. Klopstock gilt als ein wesentlicher Vertreter der Empfindsamkeit. Er genoss schon zu Lebzeiten große Wertschätzung und Anerkennung, zu der unter anderem auch Goethe beitrug. Er gehörte auch zum sehr großen Freundeskreis des Dichters und Kunstförderers Johann Wilhelm Ludwig Gleim, der um seine Freundschaften mit Dichtern, Malern und Komponisten einen wahren Freundschaftskult entwickelte, ein das 18. Jahrhundert in Deutschland die Hochkultur prägendes Phänomen. Mich persönlich sehr faszinierend. Ich besuchte die Grabstätte Klopstocks, die für jedermann zugänglich an der Christianskirche unweit des Bahnhofs Altona liegt. Im Folgenden ein Gedichttext mit dem Titel Verhängnisse, laut Internet wohl erstmals 1778 publiziert. Verhängnisse. Königin gab der Olympia Stolz und sklavischen Pöbel um den gefürchteten Thron. Weisheit gab er den Königen nicht, sonst hielten sie Menschen nicht für würgbares Vieh. Philosophen gab er den Traum, da Wahrheit zu suchen, wo sie zu finden nicht ist. Priestern den Wahn, die göttlichste Wahrheit durch alles zu lehren, nur durch Tugenden nicht. Alles dies gab er im Zorn. Sehr wenig Könige weihen ihr erhabenes Amt durch ein Gott nachahmendes Wohltun, das über die Menschheit sterbliche Menschen erhöht. Wenig Philosophen erreichen die nähere Weisheit, die Glückseligkeit ist. Selten wandeln Priester dem nach, der lebend sie lehrte und viel weniger sprach. Tugend gab er nicht Menschen, die gab er Engeln. Ihr Bildnis ließ er den Sterblichen nur. Mir gab er die singende Leier und redliche Freunde. Wollt ich, was größer noch ist, wollt ich der himmlischen Glück, die selige Liebe noch bitten, o, so bät ich zu viel. O, so bät ich auch Tugend, die gab er Engeln. Ihr Bildnis ließ er den Sterblichen nur. Ist die Leier der Weisheit nicht heilig und singen sie jemals was Geringeres als sie? Lieb ich die Freunde nicht treu, die so voll Freundschaft mich lieben? O, so sind mir von ihm alles, was er mir gab, auch die unvergeltbarsten Gaben, auch im Zorne verliehen.